Schau, Annika, wie herbstlich unser Garten geworden ist. Ja, und schau mal, wie viel Reisig und bunte Blätter unten liegen. Und da oben hängen sogar noch 2 letzte Äpfel an dem Baum. Stimmt, komm, die holen wir uns. Ich glaube, ich komme nicht ran. Versuch mal hochzuspringen. Nein, so wird das nichts. Dann machen wir jetzt eben Räuberleiter. Noch ein Stück weiter nach vorne. Ich hab sie. Lecker. Na Kinder, was macht ihr Schönes? Wir haben uns gerade die letzten 2 Äpfel vom Baum geholt. Sie schmecken sehr gut. Oh, guten Appetit. Der Herbststurm letzte Nacht hat den Garten ganz schön verwüstet. Wir sollten dringend aufräumen. Wie wär's, wenn wir ein Lagerfeuer mit dem ganzen Holz machen, was hier herumliegt? Ja, das ist eine gute Idee und wir könnten dazu doch mal Stockbrot machen. Oh ja! Super. Wer von euch möchte mir denn beim Teigmachen helfen? Ich. Okay, und Laura, willst du mir im Garten helfen? Ja! Hast du denn schon mal Stockbrotteig gemacht, Mama? Nein, aber ich weiß in etwa, wie es geht. Zuallererst brauchen wir natürlich eine Schüssel. So, auf jeden Fall benötigen wir Mehl. Das kann ich machen. Das Rezept in meinem Kochbuch sagt, dass wir 500 Gramm Mehl brauchen. Die wiegen wir jetzt mit der Waage ab. Wenn du willst, kannst du das übernehmen. Oh ja. Sehr gut. Als nächstes kommen 80 Gramm Zucker dazu. Möchtest du uns ein Ei aus dem Kühlschrank holen? Oh nein, Mama, mir ist das Ei auf den Boden gefallen. Oh je, ist nicht schlimm, das kann jedem mal passieren. Wir machen es schnell weg und dann kannst du dir ein neues nehmen. In diese Schubkarre können wir die Äste und das ganze Laub sammeln. Du übernimmst das Reisig und ich kümmere mich um die großen Äste. Okay, los geht's. So, das Wichtigste hätten wir jetzt fast vergessen, nämlich die Trockenhefe. So wenig muss an den ganzen Teig nur ran? Ja, denn die Hefe lässt den Teig aufgehen. Deswegen müssen wir ihn auch mindestens eine halbe Stunde ruhen lassen, bevor wir ihn über dem Feuer grillen können. Ich gebe sie mal dazu. Jetzt wird der Teig natürlich noch schön gleichmäßig verrührt. Oh ja, im Rühren bin ich gut. Puh, auf Dauer ist das aber auch ganz schön anstrengend. Sollen wir uns mal abwechseln? Ja, gerne, mein Arm ist schon ganz taub. So, das sollte reichen. Jetzt decken wir ihn ab und lassen ihn aufgehen. Mama, wollen wir vielleicht Tante Melanie und Onkel Sebastian auch einladen, um mit uns Stockbrot zu machen? Ja, das ist eine gute Idee. Am besten rufst du sie gleich an. Okay, mach ich. So, die Schubkarre ist voll und der Garten sieht gleich besser aus. Jetzt können wir daraus einen schönen Holzhaufen errichten. Komm her! Okay, bis nachher. Sie können nachher vorbeikommen, Mama. Oh, sehr schön, das freut mich. Ich gehe gleich raus und sage Laura und Papa Bescheid. Warte, aber... Okay, gut. Dann hilfst du mir eben später beim Küche aufräumen. Diese Stecker sind doch perfekt für Stockbrot. Der Stockbrotteig ist fertig. Ah, sehr schön. Jetzt fehlen nur noch Sebastian und Melanie. Schaut mal, da hinten kommen sie schon. Hallo. Hallo. Vielen Dank für die Einladung. Was hast du da in der Kanne drin, Tante Melanie? Tja, das ist meine berühmte heiße Schokolade. Ich dachte, sie passt ganz gut zu einem Abend am Lagerfeuer. Mein Stockbrotteig ist zwar noch nicht berühmt, aber mal schauen, wie das nach diesem Abend aussieht. Ich finde, so kann jeder Herbsttag enden, jetzt wo ich endlich Schulferien habe. Ab morgen kannst du den Stockbrotteig ja dann schon ganz alleine zubereiten. Wenn euch diese Geschichte gefallen hat, dann zeigt uns das gerne mit einem Daumen nach oben und wenn ihr kein Abenteuer mehr von Familie Goldberg verpassen wollt, dann abonniert auch gerne unseren Kanal. Wir grüßen heute ganz lieb die Frieda Iding und ansonsten sagen wir Tschüss und bis zum nächsten Mal.